Scorpio, ich habe eine Infektion, die Sie behandeln müssen. Sehen Sie, eine Bande unabhängiger Schmuggler nutzt die Schmuggelrouten der Roaches für ihre eigenen Zwecke. Im Moment ist das alles noch kein Problem. Aber ich weiß, dass aus harmlosen Infektionen in kürzester Zeit tödliche Krankheiten werden. Seien Sie mein Antibiotikum. Töten Sie diese Bakterien. Der tödlichste Bierschiss aller Zeiten. Ausgeschmuggelt. Das Boot hier hat eine beträchtliche Feuerkraft. Wenn Sie möchten, leihe ich es Ihnen ein Weilchen. Des drum do, geil. Da, die Schmuggler! Auf sie! Die Schmuggler? Zerlegen, hammer gleich. Alarm! Wir haben Feindkontakt! Alle verfügbaren Oh, nee, da oben, look. Ja, wo is er? Ja, Mann, Graceman, den ersten hab ich. Der liegt da. Das dürfte zukünftigen Möchtegern-Schmugglern eine Warnung sein. Hä, Scorpio? Oh, du hast es schon. Mehr nicht, oder was? Jawohl, Mann, versenkt. Und zuckert. Freunde, das halt mir zwischendurch, damit er nicht langweilig wird. So, pass auf, Missionen. Ja, da drüben, da is nix mehr los. Man müsste, oh Gott. Der Piratensender, da hinten. Kommt da hinten, ha? Okay, Rico. 8 Kilometer. Mach so weiter. Diese Spinner sollen denken, dass ihr kleines Inselabenteuer schnurstracks den Bach runtergeht. Scheiße nochmal, wenn das den Strippenzieher nicht aus seinem Versteck lockt, sollten wir langsam den Job wechseln. Wobei mit dem Boot bissel drum, oder? Geht das? Geht ja, geht das? Von Profistand. Aber jetzt häng ich profimäßig fest. Scheiße, gestrandet. Kann ich's umdrehen? Nein. Wobei, so schlecht is es doch nicht. Raceman, der Boot is hie. Hab's, glaub ich, verkehrt eingepackt. Mehr Krempel? Da hinten. Alter, was liegt drin in der Suppe? Ja, pass auf, Burm, wir wollen mit umfahren. Und, wie is es gegangen? Oh Gott, ich weiß nimmer. Jetzt. Wie kann ich dir helfen, Hombre? Hombre, was hast du für mich? Brauch ich Ausrüstung? 21 Waffenteile. Mein Sturmgewehr. So, mir upgraden. 15. 15. De Revolver hab ich koan. Neier Fallschirm. Der Feuersturm. Genau, sammer. Hey, du, wart mal. Sei vorsichtig damit. Also eigentlich würd ich rumfliegen. Transformator. Wer heult denn do? Hombre? Ich bin startklar. Ja, nochmal. Was brauchst du? Ach so, das geht nicht. Scheiße, muss ich entdecken. Ja gut, dann filmen wir das noch. Damit die Block da schließt. Sei vorsichtig damit. Alter, die Knarre voll. Wollte grad ein Boot. Aber ich bin da hinten. Mein Fallschirm, war was hier, oder? Hey, wart mal, do. Ja, do Boot. Kumpel, wart einmal. Nimm mich du mit, Niki. Ja, Krabbenkutter do. Eigentlich so mein Ding. Aber wenn's weitergeht, dann komm ich so auch mit. Moment, wir schmieren nicht ab. Geht doch. Das klappt bei uns wieder MacGyver, gell? Improvisiert. Ja, wart mal, die Kisten do. Kumpel, hast du doch. Die Kisten gefällt mir. Ja, ein bissel schwimmen. Und Vollgas. Die Kisten schnell. Sie rührt zwar, aber sie ist nicht schnell. Ich glaub, da wart ich mit dem Fallschirm schneller gewesen. Vorsicht, Krabbenkutter. Die kennen keine Gnade, gell? Do will ich, muss ja nit, oder? Mann, mir sin ja nit bei Far Cry. So, meine lieben Touristen, zu meiner Linken ein paar Ruinen aus dem 3. Jahrhundert. Gibt do Goodies, hä? Was sagst denn? Wahrscheinlich. Ein, zwei Kisten. Oh Gott, mit dem Boot, do kann ich gleich rudern. Aber was ich sag, schön is do. Do die schneebedeckten Berge, do die Südseeinseln. Das weite blaue Meer. Oh Gott, was hab ich gemacht? Ich bin ausgestiegen. Hey, fix, jetzt häng ich do. Wobei, do kommt die Rettung. Kevin, steig aus. Der Batani. Ich glaab, der war schneller als die annere Kisten. Also merka, auf was kommt der Fallschirm? Aha, do geht es. Ich darf langsam umkommen. Bin ich seekrank? Und es kommen die letzten Meter. Was ist das für ein Wolkenkratzer da? Da saus ich rein in das Dorf. Mit 300 km/h. Da hinten um die Windradl schön. So, Ladies, ich bin ja da. Alles gut, wart einmal. Wo die extra Runden? Wird das geheißen Kampung? Da zieh ich mal hin, gell? Nach Kampung. Überall Soldaten. Als würde die ganze Welt bald hochgehen. Das sind die Kampungianer, die hausen da. Ihr Bewohner von Kampung, habt ihr die Kisten gesehen? Weiteres Rüstungsteil. Ich brauche unbedingt neue Flipflops. Was braucht sie? Mit der Watschen haben wir noch, was haben sie denn da? Bitte. Ich sag dir jetzt mal was, ich verschwinde hier diese Da beten den heiligen Sigio. Sowas von an. Immer diese laute Musik, jede gottverdammte Nacht. War eh ein Einwohner von Kampung. Ja, hier war es mal total ruhig. Waren das die Roaches? Nee, oder? Waren die Blauen? Wer waren die Roten?